weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Westen verlassen. Im Namen Gottes. Toll, Kenny, super. Division. Oh, Guarding. Crawl. 4 von 8. Hä? Wie schaut's mit... Ah, wart einmal. Mourning. Gesperrt. Danke, Spiel. Hammer da einer geschaut? Ja. Also, na, den loss mer. Weil so ein kalter Bastard bin ich dann aa wieder net. Mir werren jetzt mal da weiterschauen. Oh. Ja, so schnell kann's gehn. Das is die Stadt mit die Todeskrallen, da will ich aber jetzt noch net hin. So fit sin mer noch net. Und vor allem, aber mir sin eh schon fast an der Grenze der Map. An der mappischen Grenze. Oh. Leer. Super. Am besten is, ich geh liegen, weil jetzt hab ich mich wieder gschreckt. Alter, seit wann bin ich so schreckhaft? Ich werd mal speichern. Ich glaub, da is jetzt dann Schluss mit der Map. Ja. Ja. Ja, das is die Map-Abgrenzung da. 49, aber der Raketenwerfer is eigentlich am Arsch. Ja. So. Au, nein, nein. Ja, Spiel, dann lass mich da auffa und wir sind schon wieder beinand. Da oben is a Gebäude. Hä? Hab ich Vollidiot jetzt diesen Raketenwerfer fallen lassen? Nö, passt. Wo sammer denn da? Die Republik Dave. Wow. Mal schauen. Hey, Sie, stehen bleiben! Was wollen Sie von der Republik Dave? Ich will niemanden verletzen. Was ist das für ein Ort? Das ist die Republik Dave, benannt nach Präsident Papa. Sie müssen ihn fragen, wenn Sie hier bleiben wollen. Ich denke, ich würde Dave gern kennenlernen. Okay, willkommen im Team. Aber Präsident Papa mag neue Leute nicht immer. Okay, mir nach. So, kurzen Augenblick bitte. Wir müssen jetzt ein bissel anders vorgehen. Also na. Wow. Ja, das is jetzt dann für heit das Letzte. Irgendwas is aber da aa faul, ha? Wow. Kapitolsgebäude. Na, wie eingebildet. Mann, Dave sieht es nicht gern, wenn wir mit Fremden reden. Macht nix. Ich bin so bewaffnet. Tschüss mit dir, ciao mit dir. Haben Sie schon mal von Dave gehört? Nö, ich werde ihn gleich kennenlernen, den sympathischen Mann. Ich bin Dave, Präsident der Republik Dave. Sie haben mich mit Mister President anzureden, andernfalls lasse ich Sie hinrichten. Also, ein Gesuch für die Staatsbürgerschaft, ein Asylantrag oder einfach nur Urlaub in der Republik Dave? Verehrter Präsident Dave, ich bin der Botschafter aus dem Ödland. Sie kommen als Botschafter? Hervorragend. Schön zu sehen, dass das Ödland die Souveränität der Republik Dave endlich anerkennt. Wenn sich die Bewohner des Ödlands als großzügig und respektvoll erweisen, könnte ich mich dazu herablassen, sie zu annektieren. Was ist denn los bei Ihnen, Mister President? Wir halten gerade Präsidentschaftswahlen ab. Schauen Sie doch nicht so überrascht. Sehen Sie denn nicht, dass das eine Republik ist? Das sieht mir aber eher wie eine Diktatur aus. Diktatur? Sie beleidigen mich. Offensichtlich hat die Strahlung im Ödland Ihrem Denkvermögen arg zugesetzt. Erzählen Sie mir von der Republik, Mister President. Normalerweise ist die Tourismusabteilung für die Fragen Auswärtiger zuständig. Machen Sie also schnell. Sie sind also hier verantwortlich, Mister President. Korrekt. Als Präsident stehe ich dem Amt für Touristenrechte, dem Amt für Einwanderungsangelegenheiten und dem Amt für Dave-mäßige Aktivitäten vor. Mit besonderem Stolz erfüllt mich meine Aufgabe als oberster Befehlshaber von Daves Armee, der unbarmherzigsten Streitkraft des Ödlands. Ja, la, wett ma. Ich würde gerne mehr über Sie erfahren, Mister President. Vor vielen Jahren befreite ich diese Menschen vor dem Zorn Toms, dem früheren Herrscher des Königreichs Tom. In der Folge wählten sie mich erwartungsgemäß zu ihrem Präsidenten. So entstand die Republik Dave. Irgendwelche Zukunftspläne für die Republik, Mister President? Nun, die Republik Dave ist die einzige souveräne Nation im Ödland, der einzige noch wirklich zivilisierte Fleck auf der ganzen Welt. Eines Tages werden alle Ödländer Bürger der Republik Dave sein und ihren großartigen Präsidenten verehren. Das ist alles, was ich wissen muss. Na, wunderbar. Ich möchte die Wahl mit Ihnen diskutieren. Die Wahl ist noch nicht vorüber. Was wollen Sie wissen? Wer darf wählen? Wahlberechtigt sind Bob, Shauna, Jessica, Rosie und ich. Hier in der Republik ist das so: Wer alt genug ist, eine Waffe zu tragen, darf auch wählen. Rosie und Jessica sind normalerweise hier im Kapitol. Bob hängt üblicherweise draußen in der Nähe der Brahmin-Koppel rum. Shauna ist die Leiterin des Museums von Dave. Dort werden Sie sie finden. Sind die Stimmen schon gezählt, Mister President? Bob hat noch nicht gewählt, der Trottel. Okay. Wer kandidiert für die Wahl? Ich möchte Nägel mit Köpfen machen und mich zur Wahl des Präsidenten stellen. Ja, awwer ich kapier net ganz, um was do jetzt geht. Ich möchte Nägel mit Köpfen machen und mich zur Wahl des Präsidenten stellen. Tut mir leid, aber der Präsident muss ein Staatsbürger der Republik Dave sein. Das trifft auf Sie nicht zu. Nun, ich glaube, ich habe alle Informationen, die ich brauche. Sonst noch was? Die Republik ist zerfallen, das Ödland ergreift erneut die Macht. Kommunistin! Sie ist eine Kommunistin! Alle schnell hierher! Ich will einfach nur meine Ruhe. War wohl. Wo? Nachschlag. Alter, was is denn mit em los? Schneller wird, dass mer jetzt wieder a Charisma verlieren. Das war noch nicht alles. Ja, wann er will. A geile Rüstung hat er awwer, Uniform. Nein! Doch. Wow, mir haben ka Karma verloren. Wow. Ach so, mei. Daves Spezialschlüssel. Was is denn des? Haare stutzen. Okay. Haben mer schon wieder. Na, das Karma is noch sehr gut. Ich frei mir einen Ast ab. Okay. Wahlurne. Aha. Kapier ich net. Nö, sorry, also für dieses Ding da bin ich zu blöd. Keine Ahnung. Man, gut, dass das jetzt gegeben hat, die Sache da als Abwechslung, aber ich weiß net, was das jetzt gut war. Naja. Außer wenn ma ganze Familie ausgelöscht. Das is natürlich, ja. War wohl nichts. Ich will einfach nur meine Ruhe. Aha. Ja. Ah. Okay. Sehr gut, wir können wieder normal laufen, irgendwie halt. Mei. Ihre Wahrnehmung wurde dauerhaft um 1 erhöht. Okay, also wenn du da alle Puppen finden willst, da musst du wirklich genau schauen. War wohl nichts. Ich bin raus hier. Aha. Nö, das tu ich aber net. Was ist da? Museum? Frauenquartiere. Männerquartiere. Und wo ist jetzt der Unterschied? Hilfe! Hilfe! Ich bin raus hier! Ich dachte, ich hätte was gehört. Der Bob! Ich gebe auf! Was ist da drinnen? Oh, zwei Kronkorken. Hilfe! Na, Vault-Legende. Jetzt haben wir grad zig Menschen getötet, ne? Aber Hauptsache Vault-Legende. Na gut, liebe Leute, groß und klein, nun schlaget mir bitte nicht den Schädel ein. Die Republik Dave haben wir ausgenockt. Ja. Die gibt's nicht mehr. Das Einzige, was ich uns jetzt such, ist ein schönes Plätzchen zum Heia-Heia. Und beim nächsten Mal werden wir da weitermachen. Ja, so werden wir's machen. Da oben hätten wir wieder einen schönen Ort. Das wäre ja der passende Ort gewesen für einen Behemoth-Angriff, aber es kam keiner. Ich weiß nicht, wo die umetum krallen, und ich weiß da gar nicht, wie viel. Einen haben wir ja schon, das war der mit der Bruderschaft ganz am Anfang. Hä? Kapier ich net. Wart einmal. Ich muss mich mal da herstellen. Da ist der Tempel der Einheit. Weiter feuern! Weiter feuern! Kurzer Augenblick, jetzt möcht ich was ausprobieren. Jäger, san das net? Ah, okay, das ist sehr gut, ja. Du hast sie umgebracht. Nein! Verdammt! Sonderbares Fleisch. Ja, schade, eam konnt ma net retten. Mei, kann das sein, dass das von de Sklavenhändler san, so die Jäger? Das würde sogar Sinn ergeben. Und das müsste da vorn Canterbury Commons sein, genau. So, das letzte für heute und dann ist Schluss. So. Ah, wir sind überladen, aber sowas von überladen. Aha. Keine Ahnung, wozu dieser Schlüssel ist. 16 Kilo. Das ist genau das sonderbare Fleisch da. Und schnell reisen kann ich net, weil ich überladen bin, wett ma. Naja, weißt was? Dann is weg. Oh. Ja, aber das Gwandl, was sie anhat, das stört mich grad a bissl. Weißt was, wir werden ihr zuerst die anziehen, weil die is nämlich schneller hin. Das ist der Tempel der Einheit und das ist Canterbury Commons. Ja, das versteh ich schon. Okay. Willst du das wirklich, Bursche? Sicher. Weg. Na gut. Warum net glei noch beschissener ausschauen, als was mer eh schon san? Oder dann? So, aber jetzt wirklich, jetzt suchen wir uns ein Plätzchen, dort speichern wir an und dann werden wir diese Aufnahme beenden. Ist doch simpel. So, was ist da? Tempel der Einheit. Aus Crows Herde. Willkommen. Ah. Suchen Sie nach einer angemesseneren Kleidung? Hallo. Na, im Moment such ich noch nix. Im Moment such ich noch an Platz, wo ich mich verstecken kann. Des wird nur a Werbeschild sein. Bingo. Oder noch an LKW-Anhänger oder so irgendwas. Ah. Da sind zwei rote Punkte. Ah. Wenn wir da auffikommen, haben wir schon gewonnen. Nö, das tun wir nicht. Schade. Da vielleicht. Oh. Cool. Oh, RadAway. Immer gut. Also, a Joghurtbär da unten, schau. Ach ja, schön mit einem Heckenschützengewehr, so aus der Ferne, gell, so ganz feig halt. Okay. Boah, das war jetzt knapp. Oh, es ist früh am Morgen. Kannst du sie da... Das ist fein. Okay, passt. Wir sehen uns das nächste Mal bei Lust und Laune deinerseits. Und mit diesen doch etwaig morbid romantischen Bildern verabschiede ich mich bis zum nächsten Mal. Baba.